Quält dich die Sehnsucht nach dem toten Vater? Du Ehebrecher hast sein Bett geschändert. Auch Voice Flyer war das nicht? Vater, dein Tag wird kommen. So wie aus ungeworfenen Krügen wird's aus deinen Mördern fliehen. Sie ahnen den Tod und wirhnen die Todesluft. Elektra! Niemals wirst du den Vater aus das Haar des alles verschlingenden See wieder auferstehen lassen. Nein, er wird nicht mehr lebendig. Du kannst nicht aus dir heraus, es ist zu spät. Ich will doch einfach nur hier raus. Es ist etwas in mir entzweit. Je mehr du dich wärst desto fester zieh ich den Knoten um uns. Nun muss es bald geschehen. Und wir sind eins. Elektra hässlich. Das kann nicht sein. Bleib bei mir. Ich bin so voll von Hass. Vater! Vater! Nacht ist es geworden. Mein König, der du wie ein Bettler starbst. Was haben Sie da gegeben? Gib mir die Macht in diesem Haus zurück. Ich hoffe, dich zum Segen meines Folter als Braut in meine Wohnung einzuführen. Ich bin aus Tantalos Geschlecht. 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 Untertitelung des ZDF, 2020